Вітаю. Сьогодні продовжуємо урок IP і поговоримо про систему Шкіл у Німеччині Schulsystem in Deutschland. Це на сторінка 14. Ми Почнемо працювати з права 10 А. List die Fragen und Finder die Anwarder auf dem schema. Що ми розглянемо схему? Точно. Альте вік класе. Тобто, школу діти починають відвідувати у 6 років, і це є еквівалентом першого класу. І так далі, але бачимо, що класів у нас набагато більше, ніж є. Є 13 клас, який закінчується орієнтовно у 18 років. От, Ескуле, початкова школа, яка триває 4 класи, 4 роки, як у нас початкова школа. Орієнтірунг 5 6 клас, де учні визначають, куди вони хочуть піти. Ескіп, Кізамшулі, бачимо, що повністю покриває 13 класів, гімназію також 13 класів, Ріальщуля тільки 10 класів, онхаупшуля. 9 класи, so, und dann. müssen Kinder in Deutschland zur Schule gehen. sechs – роки. Wie viele Jahre dauert die Grundschule? Це ми все обговорили. school. So the school gain? At 6. 4, 4 роки. Nach gehen. Куди вони піти? Orientierungsstufe, aber auch CC Schule. Welche Klassen gehören zur Orientierungsstufe? Nummer 5 und 6. Wie viele Jahre dauert die Hauptschule oder die Realschule? Jahre dauert die Hauptschule oder die Realschule. Hauptschule, das ist. 0 до 9 класу реаліз шуля до 10-го філіяри до гімназії одезамшу, скільки триває. Тобто Ми рахуємо з 7 класу, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 7 років повністю покривається. І також ви можете створити свої питання в частині B нам пропонують Arbeit in Clay Працюйте в групах, формулюйте

Dann gehen die Kinder in die Edu. The gymnasium, so gymnasium besuchen die Schule skilkata. Die Hauptschule können die Kinder schießt, na gut. Das gymnasium besucht man skilcater rocking. Давайте послухаємо, приклад, що ж вивчають в цих школах діти. Lisa, Nicole, Ахім, und Фелікс. Ми вже їх зустрічали в 7 класі. І прочитаємо про них та з'ясуємо, хто ж навчається, в якій школі, школи у вас в Ерланген. Nein, Lisa besucht eine Realschule in Nürnberg. Nicole ist im Sprachlichen 2 eine Realschule. Stamm Nicole. Lisa, du in der Grundschule. Nach dem Grundschule wollte ich in eine Realschule gehen, aber meine Eltern waren für eine Gymnasium. So bin ich jetzt in der Patawische Schule. Das ist eine

dann, Achim. Achim lernt in seiner Gesamtschule Tennis spielen. Wenn Tennis in Hochschulen, Ich besuche die Bertolt Bräsch-Schule in Nürnberg. Meine Schule ist eine Gesamtschule. Das ist gut zu sagen. Hier ist alles unter einem Dach. mit dem Dach um Hauptschule, Realschule, Gymnasium. Sie ist auch eine die Schule des Sports. Sportlernschule. Hier lernen sportliche besonders talentierte Schüler. Mein Sport ist Fußball. Ihr Sport der Fußball. Tomulikasmo Achim lernt in seiner Gesamtschule Fußball spielen. Und die letzte Felix. Felix ist Schüler in einer Realschule in Nürnberg. Realschule Nürnberg. Ich bin

про де він навчається, so a richtig oder falsch, quote zu, part zu und quote an. Подивимося спочатку на речення, на що нам треба звернути увагу в даному тексті. Оливер безухт ан гімназіум ім Нюберг. Оливер із ін де нойнті класи, це відразу фальш, ми розуміємо, що там ахті класи. Айне музикалі ші цвай, Oh, that is a good gymnasium. And in which class bist du? In der achten Klasse. Sag mal, Oliver, warum bist du gerade in dieses Gymnasium gegangen? Ich wollte eigentlich in eine Realschule gehen, aber meine Eltern wollten es nicht. Sie sagten, Gymnasium ist besser. Also bin ich jetzt im naturwissenschaftlich-technologischen Zweig unseres Gymnasiums. Welche Fächer habt ihr in diesem Zweig? In der achten Klasse haben wir jetzt Chemie. Und in der 9. und zehnten Klasse werden wir Informatik haben. Aha, und lernt ihr auch Fremdsprachen? Ja, die Schule des naturwissenschaftlich-technologischen Zweiges lernen zwei Fremdsprachen, Englisch und Latein oder Englisch und Französisch. Und die Schule des sprachlichen Zweiges können drei Fremdsprachen lernen, Englisch, Latein, Spanisch oder Englisch, Französisch, Spanisch. Und was wirst du nach der Schule machen? Zuerst muss ich nach der 13. Klasse mein Abitur machen. Dann werde ich sehen. Eigentlich möchte ich an eine technische Universität gehen und Elektrotechnik und Informatik studieren. Aber bis dahin habe ich noch fast sechs Jahre Schule. Na dann, alles Gute und viel Spaß in der Schule, Oliver. Okay. Es ist gesagt, dass er drei kann dass ich drei aber er nur zwei so, hier haben wir noch einmal und dann, das ist Becher, das Interview noch einmal zu. Und du findest die Fälle, dann du besuchst die Pummelken. Oliver besucht ha Hans Sachs Gymnasium in München. Das ist dann die aus ein Gymnasium in Nürnberg. Das war sein Wunsch, nicht der Wunsch von seinen Eltern. Das war sein Wunsch, nicht der Wunsch von seinen Eltern. War sein Wunsch von seinem Älteren nicht sein Wunsch? Sie meinten, eine Realschule ist sehr gut, Gymnasium ist nicht viel besser. Stürreal in der Schule durch die Dobre, Gymnasium in der besser. Sie meinten, nicht, Gymnasium ist sehr gut und besser. Jetzt ist Oliver in Naturwissenschaftlichen Technologie 2 des Gymnasium in der achten Klasse, Klasse. Er hat jetzt Informatik und in der 9. Und 10 Klasse soll er Chemie lernen. Er hat jetzt Chemie. Und in der 19 Klasse soll er Informatik lernen. Außerdem lernt er zwei Fremdsprachen, Englisch. Latein zum Beispiel oder Spanisch. Englisch und Latein oder Englisch und Spanisch. Und die Schule des Sprachiges 2 können und bleibt im Sprechen lernen: Englisch, Latein, Spanisch oder Englisch, Französisch, Spanisch. Dann über Latein, Spanisch. Now the 13 Klasse, bis 13. Klasse mag sein Abitur. er möchte an eine Universität gehen und Elektrotechnik er und 13 studieren. Aber bis dahin hat er noch fast sechs Jahre Schule. 6 -6 und die Und 6 years, Schule, is spread and welcome, in has Schule geht dein Freund, deine Freundin, er, sie geht in ein Gymnasium und dein, deine, er, sie geht so weiter. Und ich heute der U-Gymnasium. So, für heute das ist alles und auf Wiedersehen.